Der Turm des Höllenfeuers. Das ist die letzte Mission in der zweiten Episode. Get it, signal for help, and Ich bleib mal bei den Knarren. Und das Höllenfeuer brennt da drum, oder wie? Pass auf, der hat die Schädel schon geflogen. Ihr Zombies, kommt angeschwankt. Die Kugel gibt's frei Haus. Jawohl. Kumpel, der sitzt. Mit die Schädeldecken. Wer noch? Gar nicht mehr. Ich versuch mal, en Combo hinzulegen. Bringt die meisten Punkte, ey. Ja, Freunde, das ist unten. Scheiße, voll mit dem Combo. Punkt 41. Wer bläht da? Gibt der Grund zum Blähen, oder wie? Der bläht nimmer. So, jemand da her. Und stillgelegen. Wer ist der Killcam? Schau her. Der größte Kill am Schlachtfeld. Der Killer. Der ruppt da rum. Oh ja, der Killcam, schau her. Killcam, vorwärts Marsch. Gemeinsam gegen die untote Horde. Wer hat da drin? Hat die Munition. Brauch ich. Zombie, Schnauze halten. Feindlicher Sniper? Na, hier ist. So, mein Killcam, triffst du? Ab und zu, oder? Also genau wie ich. Der gepflegte Tritt in die Eier. Jetzt erdroschen. Oh, Freunde. Was ist Obermarker? Also, so ein bisschen. Richtig. Ja, da brennt sie schon. Ja, da fliegen die Hexen noch runter. Wo bist du hingegangen? Da schickt die dir. Diese heißen Zombies. Ich meine doch. Die Muni ist knapp, aber schlecht. Oh, die Munition für das MG. Schnell, komm, schnapp dann. So, dritten tot. Begib dich, du Versteck. Wo soll ein Killcam? Komm hier doch. Da ist der Feind doch. Er lässt mit die Feinde lot tanzen. Bleib mir doch. Bissel einheizen, geht schon, oder? Auf die Stängel, Zombies. Da liegen die Leichen rum. Aus reiner Leidenschaft. Oh. Der Elite-Depp. Killcam, weiter geht's. Immer in der Nosenore. Oder den Schädel, je nachdem. Was sagt dann? Der taucht auf. Zeigt euch! Killcam, Respekt. Du Moidis. Haben wir einen Tiefflieger? Und wo ist mein Versteck? So, Kugeln. Luger füllen wir auf. Jolly good show. Don't fancy your chances, mind. Und MG-Munition. I'm looking for a place to land. Keep moving and I'll be in touch. Keep moving. Wir bewegen uns, Tommy. In Richtung Turm. Oder was das sein soll. Die Festung. Hallo, Freunde. Der Wolf ist da. Der größte Zombie-Killer im Dritten Reich. Ein Ansturm, oh Gott. Ansturm ist meist nichts gut. Turm is so gerettet. Komm, ich geh lieber. Wieder e bissel ungemütlich. Dieser Depp. Hey, triff mich net. So, wie gesagt, net. Der steht mal vor der Linsen. Der Profi. Er is nochmal Kill gekommen. Mann, is er wund geworden. Ich glaab, da brauch ich nimmer so weit durch, gell? Ja, wer net doch. Ich bin der beste Knochenbrecher im Dritten Reich. Kill gekommen, wir müssen durch. Aber der wird ruhig noch zwei dazukommen, gell? Aha, da is noch einer. Der dritte Mann im Bunde. Mr. Peng, wo is er? Are you ready? Bin immer ready. Oh, der is aa ready. Die Elite des Reiches. Jawohl, ausgenockt. Mr. Peng, holt mich drauf. Der hat sich schon gefunden. Hammer's? Hammer. Abmarsch. Es wär ganz nett. Ein Versteck. Komm, einer da. Das is gemütlich. Aa wenn blutig. So, Treppen is. Ich mein, sie mit den Toten. I don't know how it looks down there, but it's not looking pretty from up here. Command have kicked off Operation Red Harvest. That's wiping out the entire region with atomic bombs to you and me. I'll stay in the area as long as I can, but you really need to get a move on. Wer is doch? Der Zombie aus dem Eck. Bumm, da rum. Erledigt, warum? Oh, wo gehn wir da? Freunde, Zombie von unten. Hab wohl getroffen. Der Doktor steht doch in der Linsen. Kann ich nicht öffnen, oder? Die Deppen von drunten. Weesst du was? Die Nazi-Buam. Freunde! Mögen die Wotten? Scheinbar nit. Die Wotten nit so gern. Ohnmächtig, wer ist ohnmächtig? Der Daunte steht hier unten. Mister Daunte. Freunde, der Rettung sieht gut aus. Die Rettung naht. Das war nicht. Daunte, aufstehen. Ja, Mann, der Turm ist weg. Komm, hier oben. Hopp, hopp. Also, wenn du mich fragst, die Lage ist fatal. Weißt, was da hilft? Ein Banküberfall. Killcam, Mickey. Da mit der Robert. Da geht der Alarm los. Muni. MG, oh Gott. Jetzt hat er wieder was geboten. Bumm, bin am MG. Bereit zum Rattern. Wir rattern um die Wette. Der Daunte vor der Nasen. Die Framerate bricht ein, gell, bei den ganzen Kugeln. Jawohl. Alles Untoten. Noch mehr auf Lager. Kugeln hab ich genug. Der verschwendet seine Granate, oder wie? Der Daunte. Ja, wie nicht doch. Oh Gott, schau mir das an. Die Panzer, de Zombies. Was ist los? Komm. Bitte, bitte heikel. Mein Geschmack. Ja, wart doch. So, Freunde, ich geh lieber durch mit. Gleich gemütlich, ja? Ja, gerne, gerne, oder? Scheiße. Jawohl. Aber Freunde. Wer liegt denn? Der Killcam. Da liegt doch einer. Da liegt er nämlich nicht. Oh, Scheiße. Gleich mal meine Runde, du. Eine gemütliche. Bitte, ein bissel Dynamite. Zur guten Verdauung. Bitte, der Caribbean Jesus. Der schmeckt okay. Mit dem Jesus im Gepäck hat grad der Gewinner. Oh, der Hammers. Ab do. Mir san do eine, oder wie? Komm, halt, marsch, weg do. Ich bin mit den Punkten Erster, wie gibt sowas? Ein Bunker. Eine do. Der gemütliche Bunker. Granaten? Mine brauch ich noch. Hello, I found a spot where I can touch down, but it's crawling with zombies. Habt ihr Minen gesehen? And this place will be blasted into an atomic wasteland any minute now. I'll circle a couple more times, but then I'm going to have to bail. Bumm, und weiter geht's. Sorry, chaps, but unless you Über die blutgetränkten Schlachtfelder. Betritt die Festung. Wie kommst du denn rein? Hey, da ist er. Haben einen riesen Eingang. Da ist ein MG. Wahrscheinlich jemand gleich raus. Freunde, aber nicht gemütlich. Eine Granate. Haut eine. Was ist das? Die Elite-Deppen. Granate gefällig? Moment, der Schießen verwirrt. Von einsam. Jawohl. Sis durchhuiten. En Retternaut. Oaner Peng is aa unterwegs. So, wieso glitzert? Das is doch insane. Ja, sind wir des Wahnsinns. Was haben du für Gurten? Friedrichshain. Plantenwald. Oh, wart einmal. Oh, nein. Tatsächlich. Ja, das ist grundgütiger. Eingang. Eigentlich möcht ich wieder raus. Hinauf aufs Dach. Haupttreppe. Komm, das is gut. Wird jetzt Stopp. Auf engen Raum hilft ein rotes MG. So. Das Relikt. Die Unterkünfte. Wenn du da in die. Ladies, da rum schaut's gut aus. Hätt ich gesagt. Außer ich möcht woanders hin. Mister Killcam. Da sind wir. Pass auf, MG. Ich mag ohne, ich geh ohne. Bumm, halt zum Opfer. Oh Gott, gibt da nicht einen Bossfight? Hab ich eine schlechte Erinnerung. Help me, please. Warte mal, wer schreit denn da? Wer schreit wie verdroschen? Was ist denn da los? Ja, tobt ja die Hölle, Herr Robert. Geh doch. So, wo kommen die her? Ja, Mann, war das gut, oder wie? Scheiße. Komm, der lebt noch. Freunde, du bist dreckig. Geh lieber. Ich scheppert an jede Ecke. Scheiße. Do einer zu viel des Guten, dät ich sagen. Wart einmal, Minen. Minen und Granaten. Dann schaffst du das. Help me, please. I can't hold on. Pass auf, do oben, Macker. Komm. Granaten. Der fix. Die Zombies. Ich tu nicht in die Mauer rein. Ja, oder? Komm, auf den Meister. Gut in die Stellung. Wenn nur zum Kung-Fu-Meister so weitergeht. Ja, gut, bin ich runter. Scheiße. Der lacht am Zug nicht. So, Granaten hab ich gar nicht mehr. Granaten. Eine hab ich gekriegt. Immerhin. So, der große Meister bleibt immer noch. Was sagt er? Ist er gefallen? Der ist noch nicht gefallen. Was? Moment, wird kreidlich. Mann, der Meister kommt. Mit dem Handy, du. Voll auf den Meister. Voll. Ja, Freunde. Das ist aber gut so. creepy. Kann ich widder rattern. Scheiße, ich hab erwischt. Moment, komm schon. Das sind die Töter des Hauses. Oh. Mister Killcam. Heftig. Und weiter geht's. Oh, ich seh die wieder. Mann, wird geruckelt. Ja, guck mal, Macker. Robin. Er gibt nicht ab, der Lümmel. Komm, hier oben. Hol da. Komm schon, haut doch was. Fliegt der Motor schon? Oh, dann, jawohl. Der Killcam persönlich. Alter, was denn Bossfight? Hat er schon mal sowas gesehen? I see you. Hold tight, I'm coming to get you. Welcome aboard.